plötzlich, in einer Nacht, deren Dunkelheit durchsichtig ist, erkennst du den Ort an seinen Helligkeiten als deinen ersten und letzten, weißt wieder, wo es nach Norden geht und wo nach Süden. Plötzlich, an einem Morgen, der vor dir steht wie ein Spiegel oder ein Riese, gelingt es dir, nichts mehr zu wollen als eine Tür, die sich öffnet und hinter dir wieder ins Schloss fällt. Wanderung. An die Brandungskehle schmiegt sich der Wind. Vögel durchschwirren das ausgetrocknete Meer. In den Höhlungen hocken versteinerte Kinder und starren nach Süden, in die Ebene, die von fliegenden Fischen bewohnt ist. Sie schauen zurück auf ihre Geburt. Das Sonnenlicht tastet sie ab und verlässt sie wieder, als wären sie fremde Planeten.